Hallo, heute machen wir ein Clown-Sorgenwürmchen mit der Lazy Hazy Sommerwolle von Rico Design. Dazu nehmen wir eine Nadel aus Stärke 3. Wir starten wie immer mit 30 Luftmaschen. Das Ganze schließen wir mit einer Kettmasche zu einem Ring. Und häkeln erneut 30 Luftmaschen. In die erste Masche ab der Nadel arbeiten wir nun 4 ganze Stäbchen. Und bis zum Ende der Luftmaschenkette geht es nun immer so weiter. 4 ganze Stäbchen in jede Masche. Wir sind nun bei den letzten 4 Stäbchen angelangt. Das Ganze schließen wir nun mit einer Luftmasche ab und dann vernähen wir alles natürlich noch gut. Und fertig ist schon der Körper für das Würmchen. Natürlich braucht unser Clown noch Ärmchen. Dafür häkeln wir 27 Luftmaschen und knoten dann an beide Enden je eine Holzperle. Für den tollen Kragen machen wir erstmal einen Magic Ring. In den Magic Ring arbeiten wir nun die Maschen wie folgt.
Zum Schluss noch eine Kettmasche und wir schließen das Ganze mit einer Luftmasche ab. Natürlich wie immer, alles gut vernähen. Und die ersten Teile können wir natürlich auch schon zusammenbauen. Für den Hut wieder einen Magic Ring. In der ersten Runde häkeln wir 9 feste Maschen. Wie immer schließen wir die Runden mit einer Kettmasche. In Runde 2 doppeln wir jede Masche. So haben wir dann 18 feste Maschen. Schließen das Ganze mit einer Kettmasche. In Runde 3 arbeiten wir ganz normal 18 feste Maschen. Mit einer Kettmasche schließen und fertig ist das Hütchen. Noch alles gut vernähen. Und schon können wir beginnen, unser Sorgenwürmchen zusammenzukleben. Gerne könnt ihr so wie wir noch unten ein kleines Glöckchen dazu knoten. Für die Haare haben wir dieses Mal kleine Bonbons zerschnitten und die mit der Heißklebepistole angeklebt. Das könnt ihr natürlich individuell so machen, wie es euch gefällt. Und fertig ist unser nächstes Clown-Sorgenwürmchen. Lalei und danke fürs Zuschauen.